Hugo von Hofmannsthal, der Zähnen über Vergänglichkeit. Wir sind aus solchem Zeug wie das zu träumen. Und Träume schlagen so die Augen auf wie kleine Kinder unter Kirchenbäumen. Nicht anders tauchen unsere Träume auf. Und drei sind eins, ein Mensch, ein Ding, ein Traum. Siamo della stessa stoffa di cui si intessano i sogni. I sogni scranano gli occhi come bimbetti sotto i ciliegi. Non altrimenti i nostri sogni affiorano. E sono tre in uno, un uomo, una cosa, un sogno. Hugo von Hofmannsthal, Terzine sulla Caducità.